Grüessech, leewe Leute. Ehr sitzt do jetzt in Wien in en leiwanden, schöne Gorten, genauer gesacht uff de Waidgassen. Und heute hab ich was Positives zu berichten. Ich hab en Liebesbrief gekriegt von meiner steirischen Ex-Freundin Irmtraut und den möcht ich euch jetzt vorlesen. Wie lieb sie es gemacht hat, mit die Herzerl schön aufgemalt, was? Sehr gut. Also, oh, das hört sich schon gut an. Lieber Lokal-Cowboy, du weißt, ich lieb dich noch immer, obwohl du mir verdammt weh da hast. Geh, wirklich? Und du weißt, mein Foot und mein Arschloch kann ich nie wieder für meine Arbeit am Grazer Bahnhof vermarkten. Arme Irmtraut, das tut mir aber leid. Jetzt kann ich nur mehr blasen, weil der Drogenhengstball meine Hurnerwichsen und mein Hurnerafter zerstört hat. Schatzerl, sowas nennt man Berufspech. Gewiss hab ich's gewusst, damals am Bahnhofshäusl, dass der Riesennudel meim Uschi und mein Bobschiloch a wenig wehtun kennt. Aber dass der Lustkanon, ha, Lustkanon klingt leiwand, was? Dass der Lustkanon meine zwei Lustlöcher so torpediert, dass nach dem Verkehr wie zwei Bombenkrater ausgeschaut haben und ich Höllenschmerzen gehabt hab und ich geglaubt hab, der leibhaftige Teufel hat mich mit seinem Riesenhörndl totbudert. Irmtraut, haben se dir ins Hirn geschissen? Deine gscherten Bahnhofsstritze? Mein Zuchthengst Gied hat dir sau gut da. Ja? Du liegerde, stinkerde Bahnhofshur. Okay, les weiter. Aber ich muss ehrlich sein. Ah, jetzt ruckt's aus mit der Wahrheit. Das gscherte Scheißbein. Es war ur-ur-geil. Total geil. Was, Traudi Mausi? Du nimmersatter Beilfriedhof. Ja, und dann schreibt's weiter. Und deswegen sag ich, ich lieb dich noch immer, auch wenn ich die billigste Hur am Grazer Bahnhof bin und mich meine Kollegen nur mehr alte Blashex nennen. PS: Grüß dich, du saugeiler Lustteufel. Komm wieder mich besuchen in Graz. Ich will unbedingt dein riesengroßes Hengstnudel blasen. Jetzt hab ich en Bombensteifen. Ich muss mir sofort en Wichsen gehen. Weil sonst blast mir mein kanonengroßes Ersachel. Und morgen fahr ich gleich runter nach Graz. Und wetz die gscherte Sau in die Goschen, bis ihr das Maul zerplatzt. Grüß euch.